Okay, Freunde, ich bin zurück bei der Gold Edition von Gothic 3. Und wenn ich mich recht erinnert, dann bin ich in der Nähe von Lago. Jawohl. Und da ist dieser Löwentyp. Wie hat denn der geheißen? Jaguar. Und der wollt doch Lago angreifen. Kopfgeldjagd. Jaguar, der Wüstenlöwe. Der soll den umbringen. Alter. Den bring ich noch nicht um. Der hilft mir irgendwann, das Dorf zu erobern. Denn wie wir wissen, ist da ein Wassermagier. Der Wassermagier Vatras. Aber zu dem komm ich später. Jetzt möcht ich erst einmal meine Lernpunkte verbrauchen. Pass auf. Ich hab nämlich 15 Lernpunkte. Und die werd ich diesmal in Magie investieren. Seht das? Da hab ich noch gar nix. Denn es wär einmal nicht schlecht, wenn ich einen Heilungszauber hätt. Dafür brauch ich allerdings einen Schrein. Ich flieg nach Vengard. Seht das? Abri Kadabri. Und da sind wir. Im Thronsaal von König Rhobar. Das ist der Typ da vorne. Und er weiß nix Neues. Ja gut. Ich auch nicht. Auf jeden Fall muss ich zu diesem Schrein. Ein Schrein von Innos. Das hab ich schon ausprobiert. Innos. Innos. Brauch Magie. Gewähre mir die Kraft deines Segens. Heilung. Dazu bin ich noch nicht bereit. Was möcht er? Fehler in der Spruch. Krankheit heilen. Dazu bin ich noch nicht bereit. Ja, sag mal. Der ist auch noch. Gelernt, Licht. Krankheit heilen. Ja, scheiße. Jetzt hab ich grad noch neun Lernpunkte und ich brauch 10. Mir fehlt die nötige Erfahrung. Ja gut. Bedeutet, ich muss noch ein bissel Geduld haben. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Aber, pass mal auf. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Mein Zauber. Den kann ich mir jetzt dort reinziehen. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. Auf der Neun. Seht das? Krankheit heilen. Und da hat mir jemand verraten, wenn der Balken rechts unten grau ist, dann bin ich krank. Jetzt, wenn ich das da mach, seht das, bin ich geheilt. Und er ist wieder gelb. Das ist mir ehrlich gesagt noch nie aufgefallen. Okay, in Vengard bin ich erstmal fertig. Außer, ich hab noch Missionen. Bringe Vandor Hämmer für die Burg. Hämmer. Sieben Stück. Ja gut. Na, sechs hab ich. Sechs Stück hab ich. Aber ich brauch einen Händler. Ja, das ist eh. Kriegt das. Zeig mir deine Ware. Jetzt kriegt er erst einmal meinen Krempel. Assassinenschwert. Braucht kein Schwein. Kompositbogen. Weg damit. Ein Speer. Brauch ich eh nicht. Ein Schild. Das hab ich zweimal. Das genauso. Und dann haben wir noch Pokale. Die heilige Kelle, weg damit. Ein Besen, den kann er auch haben. Was hat der? Eine Rubinklinge. Wobei, Ich kann nix schmieden. Das bringt mir nix. Bin ein Schwertkämpfer, kein Schmied. Okay. Jetzt möcht ich mal meine Aufgaben abarbeiten. Ich hab nämlich einen ganzen Haufen Aufgaben, seht das? Drei Schatullen. Oh Gott. Diese Schatullen. Die hab ich nicht gefunden, gell? Also zwei Stück hab ich gefunden. Aber da schau ich nochmal. Bedeutet, ich muss nach Bakaresh. Okay, Bakaresh. Ich komm jetzt. Da sind wir in Bakaresh. Wer war das? Der Silvio. Ja, pass auf, meine Schatullen. Die such ich für den Typen da, gell? Die sollen irgendwo da rumliegen. Und zwar hab ich eine da vorn gefunden. Auf die Treppen. Oh. Ja, warte mal. Das war doch ebenfalls deine Aufgabe, oder? Wenn ich mich nicht täusch. Also diese Viecher weghauen. Oh, wobei. Ich brauch eh Erfahrung, gell? Und Lernpunkte. Ich sag einmal. Da hab ich beschissen. Schau, dieser. Dieser falsche Löwe. Simba, geh her da. Ich polier dir die Fresse. Oh Gott. Au. Der König der Löwen, der beißt mich. Dieses gemeine Vieh. Spring durch. Ja, bitte schau, wie so schön. Dieser Mörder. Ja, warte mal. War der Erste. Oh, er ist mir sauer. Oh, da kommt eine Gaffer. Besser du als ich. Buam, an die Arbeit. Meine Löwen. Oh. Es gibt frisches Löwenfleisch. Und Löwenfell. Sehr gut. Für meine Cowboystiefeln. Schakal, ja gut. Oh, noch mehr Löwen. Hör auf zu heulen. Wo der Erste? Geh mal da. Kriegt eine auf die Schnauze. Weg das. Ach so, die haben grad Zähne dabei. Jetzt kann ich mir bald ein Gebiss machen, wenn's so weitergeht. Zauberwurzel. Dieser ganze Müll da. Brauch ich gar nicht, oder? Ich sag mal. Dieses Geflenne da. Ah, sein Bruder. Der ist mir sauer. Und jetzt haben wir noch drei Löwen. Oh. Jetzt werd ich gleich mal dafür flüchten, wenn die kommen. Alter, lauf. Oh, oh. Hol mich doch. Ja, kommen die? Ja, die kommen nicht. Die kommen da nicht rauf. Glaub ich zumindest. Hey, wo läuft der hin? Ein Schakal, was möchtst denn du? Ich bin doch mit den Löwen beschäftigt. Selber schuld. Er möchte durch die Mauer, ha? Problem is, ich treff noch net, ha? Geht drüber. Ja, scheiße. Oh. Mitten in die Schnauze. Weg das. Jeden Fehler ausnutzen. Genau so gehört sich das. Jetzt wenn ich noch. Alter, die lauern. Ich sollt am besten über die Mauer runnerfallen. Mann, die fressen mich. Oh, ganz gut. Nummer 1. Ja, sag mal, dieses Zucken da. Schaut doch pervers aus. Oh Gott, der trifft es nicht. Da is vor der Nosen. Das is schon fast irgendwie grausam, ha? Eine Hinrichtung. Ja, sag mal, fallt da noch um. Jetzt hat. Mann, war nix. Sag mal, ich treff nimmer. Das is der ganze Schnaps. Ich treff nimmer. Jetzt hat. Und die Ruinen von Bakaresh. Sag das. Das war diese Aufgabe. Her damit. Gottes Willen, der arme Löwe. Den hab ich aufs Grausamste umgebracht. Ja gut. Wieder ein paar so Kräuter. Für meinen Kräutertee. Den Mohrenpilz. Den rauch ich. Ein Schakal. Das is der einzige, nicht, oder? Jetzt geh, sei mir nicht böse. Ich muss auch von irgendwas leben. Bin armer Held. Ja, da is noch einer. Und da hinten ist diese Arena, gell? Da sollte ich bei Gelegenheit einmal vorbeischauen. Zähne, ja, die brauch ich nicht. Snapperkraut. Und da haben wir noch eine Felsnessel. Ja, was ist denn das da? Ja, bin ich deppert. Da ist doch die Schatulle. Ja, hab ich die das letzte Mal nicht gesehen? Ich bin doch da vorbeigelaufen, oder? Aber im Finstern, gell? War ich wieder blind. Scheißegal. Jetzt hab ich's. Ein bissel Glück muss ich auch mal haben. Ja, pass auf. Dieser Typ. Wo ist der? Ah, da vorne ist er. Der Sklaventreiber. Was? Wo ist er? Ah, da ist er. Hier sind deine Schatullen. Ah, bald werde ich der angesehenste Händler von Bakaresh sein. Hier, das ist für dich. 600 Gold. Na gut. Lass mal eingehen. Ich will Amul euren Tribut bringen. Du willst unser Gold abgeben? Damit wirst du in der Gunst der Schwarzmagier steigen. Genau darum geht's. Ah, das gefällt mir. Aber dir ist doch sicher klar, dass du nicht der Einzige bist, der das will. Also, was schlägst du vor? Du machst ein Geschäft mit Amul und schuldest mir einen Gefallen. Moment, was ist das für ein Gefallen? Wenn du Zugang zum Tempel hast, wirst du mich dem Schwarzmagier Sigmor empfehlen. Ich soll dich empfehlen? Ja, genau. Erzähl ihm, was für ein tüchtiger Mann ich bin. Ich werde sehen, was ich tun kann. Ich verlass mich auf dich, Sohn der Gefälligkeiten. Oh Gott. Schon wieder eine Aufgabe. Ich wollt doch meine Aufgaben abarbeiten. Aber krieg ständig neie.